Bittgebet des Kranken, der alle Hoffnung auf sein Leben aufgegeben hat. O Allah, vergib mir, sei mir barmherzig und schließe mich dem höchsten Gefährten an. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. La ilaha illallah lahul mulk wa lahul hamd. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Es gibt keine Gottheit außer Allah. Und Allah ist größer. Es gibt keine Gottheit außer Allah, dem einzigen. Es gibt keine Gottheit außer Allah, dem einzigen, der keinen Partner hat. Es gibt keine Gottheit außer Allah. Sein ist die Herrschaft und ihm gehört das Lob. Es gibt keine Gottheit außer Allah und es gibt keine Macht noch Kraft außer bei Allah.